Die Gemeinde von Santa Cesaria Terme liegt auf der östlichen Seite des Salentos. Ihre suggestive Küste gehört dem regionalen Naturpark Otranto Santa Maria di Leuca Bosco di Tricase Küste an. Die Ortschaft ist unter den anziehendsten und begehrtesten Ortschaften des Salentos. Das Wohngebiet befindet sich am Fuße einer grünenden Anhöhe, ursprünglich Montem Saracenum genannt. Hier ragt sich der gleichnamige Wachturm heraus, heute als Santa Cesaria Turm bekannt und früher mit Specchia La Guardia Turm und Minervino Turm verbunden. Die Küste ist von der Anwesenheit natürlicher thermomineralischer Quellwasser mit wohltätigen Eigenschaften charakterisiert. Die Besonderheit dieser Wässer ist die chemische Anwesenheit Broms, Schwefels und Schwefelgasstoffs. Die Gewässer von Santa Cesaria Terme waren schon in früheren Zeit bekannt. Insbesondere hatten die charakteristischen Schwefelgerüche die vielen Erforscher und Seemänner beeinflusst, die die Küsten der Straße von Otranto besuchten, und so bekannten verschiedene Legenden. Santa Cesaria ist dem Mythos der sogenannten Giganten aus Leutania verbunden. Sie seien in den vielen Grotten und Höhlen der Küste gestorben und die Auflösung ihrer Körper haben die unterirdischen Wässer schwefelhaltig gemacht, die von dem typischen durchdringenden Geruch erkennbar waren. Es war während der früheren Zeit, dass die Ortschaft und ihr Name sich Heiliger Cesaria verband. Sie war eine Einsiedlerin, die laut der Tradition in den Grotten des Orts Schutz fand, um den gefährlichen Aufmerksamkeiten ihres Vaters zu entrinnen. Die starke Volkshingabe zu ihrer Schutzpatronin ist in der Kirche Heiligstes Herz Jesus sichtbar, die 1924 anstelle der alten kleinen Kapelle gebaut wurde. Laut der Tradition gebe die Heilige seinen Geist in diesem Ort auf. Hinter der Kirche ist das ehemalige Franziskanerkloster. Im Inneren des Gebäudes ist das Meeresmuseum. Das Museum bewahrt eine interessante Sammlung von Funde aus der Meereswelt auf. Und man kann auch eine erlesene historische Sammlung von Unterwasserausrüstungen bewundern. Von den Terrassen der Häuser von Santa Cesaria verliert man sich in der Unendlichkeit des Meeres, das die wahre Hauptrolle der Stadt spielt und die alte und geistliche Seele dieser Orte erhaltet.